Hallo allerseits, ich bin Peter Pernsteiner und heute packe ich mal ein wirklich großes Erwachsenenspielzeug aus. Das beginnt schon mit dem XXL-Format des angelieferten Pakets. Das ist nämlich eine 1,20 Meter x 80 cm große Holzpalette. Und ich wickle gerade die Verpackungsfolie so auf, dass ich das Paket mit der leihweise erhaltenen Lok auch wieder entsprechend auf der Palette fixieren kann. Jetzt komme ich dem rätischen Krokodil von LGB langsam näher. Dieser Schutzkarton ist übrigens 86 cm lang und 32 cm hoch. Und nun bin ich tatsächlich beim 80 x 21 x 24 cm großen Originalkarton des für 3.590 € Listenpreis erhältlichen Modells angekommen. Zum Lieferumfang gehören erst einmal diese Stoffhandschuhe, diverse Unterlagen und ein Gabelschlüssel mit 10 mm Maulöffnung. Hier auf der linken Seite befinden sich zwei Austauschradsätze, auf die ich später genauer eingehen werde. Und rechts gibt es einige Beutel mit verschiedensten Zurüstteilen für die Lok sowie einen Schraubendreher. Nun ein Blick auf die mitgelieferten Unterlagen. Hier ist zunächst die Garantieurkunde, die der ausliefernde Fachhändler ausfüllen muss. Dann eine Bedienungsanleitung mit 36 Seiten, eine umfassende Detailinfo zum Multiprotokoll-Digitaldecoder des Modells, ein Echtheitszertifikat und schließlich noch Zusatzinfos, die in der gedruckten Bedienungsanleitung fehlen. Wie schon des Öfteren in meinen Unboxing-Videos zeige ich jetzt oben rechts im Schnelldurchlauf die Seiten der 6-sprachigen Bedienungsanleitung. Allerdings nur die Seiten in Deutsch und Englisch sowie die mehrsprachigen Seiten. Wenn Sie die Anleitung nicht interessiert, dann springen Sie bitte einfach zum nächsten Kapitel. Jetzt geht es endlich wirklich ans Auspacken des rätischen Krokodils von LGB. Samt Styroporeinsatz und Transportbrett aus Metall hebe ich übrigens gerade 10,8 Kilogramm. Zunächst löse ich die Spanngurte. Dann nehme ich die Styroporschale ab. Und endlich gibt es den ersten Blick auf die GE6/6 I mit der RHB-Betriebsnummer 414. Während ich jetzt die Lok vom Transportbrett abschraube, kurz ein paar Worte zum Vorbild. Im Jahr 1921, also vor über 100 Jahren, wurden die ersten Elektroloks der Baureihe GE66 I von der schweizerischen Lokomotiv- und Maschinenfabrik SLM an die Rhätische Bahn RHB geliefert. Die laut LGB Homepage 66 Tonnen schweren Loks haben eine Leistung von 800 Kilowatt und eine Höchstgeschwindigkeit von 55 Stundenkilometern. Bis 1929 wurden von dieser Schmalspurlok für 1 Meter Gleise insgesamt 15 Exemplare gebaut. Die erste davon wurde 1974 ausgemustert. Die letzten beiden mit den Betriebsnummern 414 und 415 sind noch heute betriebsbereit und regelmäßig auf Museumsfahrten im Einsatz. Für dieses Video stand mir leihweise das LGB-Modell der RHB 414 zur Verfügung. Als weitere Modellvariante wurde die RHB 412 in blauer Sonderlackierung gemäß der Zeit zwischen 2005 und 2008 realisiert. Beide Schmalspurmodelle haben im dazu passenden Maßstab 1:22,5, eine vorbildgerechte Länge von etwas mehr als 59 cm und auch die Achsstände und Raddurchmesser entsprechen dem Vorbild. Die LGB-Loks sind weitgehend aus Zinkdruckguss und Messingfeinguss gefertigt.
Deshalb haben sie ein stolzes Gewicht von 8,8 Kilogramm. Nachdem das Krokodil gerade noch so schön liegt, gleich mal ein Blick auf die Unterseite der Lok. Wie alle LGB-Modelle ist auch dieses Modell wieder auf einen Radius von 600 mm ausgelegt. Deshalb ist das hier alles sehr gelenkig. Außerdem ist hier die mittlere Achse ohne Spurgrenze ausgeführt. Und die hintere Achse lässt sich um 2,5 mm verschieben, die vordere um 1 mm. Wer auf seiner Anlage nur größere Radien ab 800 mm verbaut hat, kann diesen Radsatz ohne Spurgrenze austauschen gegen den mitgelieferten Radsatz mit Spurgrenzen. Der Umbau ist hier allerdings relativ aufwendig. Man muss zunächst hier diese Bremsleitung demontieren mit 4 Schrauben. Dann muss man hier die Federung abschrauben, danach noch 2 weitere Schrauben. Dann muss man hier noch abschrauben für das Gelenk, damit man eben hier auch das entsprechend umbauen kann. Das alles beim Leihmodell werde ich das jetzt natürlich nicht machen. Hier sind die Schallöffnungen für die beiden Lautsprecher für die Geräuschelektronik. Und hier befinden sich 2 Hallsensoren für die mitgelieferten Gleismagnete, die dafür sorgen, dass man auf einer Analoganlage auch ein bisschen für Geräusche sorgen kann. Je nachdem wie der Magnet eingebaut ist, so rum oder so rum, wird dann ein Kurzpfiff oder ein Langpfiff ausgelöst. Im Normalfall fährt man natürlich bei den Modellen mit einer Digitalzentrale, weil man ja auch viele Geräusche und Digitalfunktionen hat. Ich zeige jetzt gleich auch noch die mitgelieferten Zurüstteile für den Einsatz in einer Vitrine. Hier sind in einer Tüte Leitungen beigepackt, Nachbildungen von Leitungen. Die sind aus Federn, damit das flexibel ist, auch bedingt in Kurven. Die werden hier angeschraubt und hier angeschraubt. Dann liegen in 2 weiteren Tütchen noch Trittstufen bei. Die kommen hier drunter. Für das weitere Drehgestell liegen ebenfalls Teile bei. 2 Trittstufen für die großen Türen, für die seitlichen Türen. Dann auch hier noch 2 Beutel mit Leitungen. Und hier mit Stutzen. Schauen wir uns hier mal an, wie das angeschraubt wird. Das wird hier angeschraubt. Hier sind die Öffnungen. Und hier. Und dann liegen noch in einem Beutelchen 2 Schilder für das 100-jährige Jubiläum des Rätischen Krokodils. Im Jahr 2021 war ja das 100-jährige. Das sind kleine geätzte Messingschilder mit Selbstklebefläche. Die kann man dann hier auf die Türen kleben. Schließlich werden noch 2 Schneepflüge mitgeliefert, die man umbauen kann, falls man das Modell ohne diese LGB-Hakenkupplung betreiben will, die in dem Fall ja elektrisch ist. Also wenn man es etwas vorbildgerechter aussehen lassen will, zumindest an der Vorderseite, dann baut man auf den Schneepflug ohne Aussparung um. Zur Montage dienen ja diese kleinen Schräubchen und mitgeliefert wird auch dieser Schraubendreher, der allerdings nur sehr wenig magnetisch ist. Das ist irgendwie leider schade. Zum Glück habe ich einen, der das wesentlich einfacher und besser hält. Und ich werde jetzt mal die vordere Seite umbauen und ich werde auch die Zurüstteile anbringen. Das Einzige, was ich jetzt nicht umbauen werde, das ist der mittlere Radsatz mit den Spurgrenzen, weil das doch extrem aufwendig ist und das werde ich lieber bei einem Leihmodell nicht machen. Inzwischen habe ich auf der ersten Seite die Zurüstteile montiert und den Schneepflug schon mal abgeschraubt und dann diese Kupplung abgeschraubt, diese Servokupplung. Ich zeige das jetzt aber hier nochmal, wie die befestigt ist. Man sieht hier die Halterung für die Kupplung selbst. Die wird hier angeschraubt, zuerst mit der Schraube und dann muss das Servo draufgeschraubt werden. Für den Servo gibt es hier eine Steckverbindung. Bisschen diffizil zum Rausziehen und dann später auch beim Einbauen. Und hier zeige ich gleich nochmal, wie der Servo aus der Nähe hier montiert aussieht. Bei der Gelegenheit zeige ich auch gleich, wie die Stromversorgung der Elektronik erfolgt.
Es gibt hier für die erste und dritte Achse der beiden Drehgestelle jeweils an der Stelle Federstahlbügel auf beiden Seiten. Ich zeige das hier auch nochmal. Und die Achse ist getrennt elektrisch und dann haben wir hier oben den Federstahlbügel für die zweite Achshälfte. Schließlich noch was zum Antrieb des Modells. In beiden Drehgestellen befindet sich in etwa hier längs verbaut ein Bühlermotor, der dann über ein Getriebe auf die Blindwelle geht und von der Blindwelle aus geht es mit der Treibstange auf die Kuppelstangen. Und hier sieht man noch das Getriebe, eine Schraube zum Öffnen, damit man hier auch mal Getriebefett einfüllen kann. Ich komme jetzt zu den Digitalfunktionen des Modells. Zunächst die Lichtfunktionen. Natürlich hat die Lok wie fast jedes Modell eine Dreilichtspitzenbeleuchtung, die in Abhängigkeit von der Fahrtrichtung wechselt und auch auf jeder Seite einzeln deaktiviert werden kann. Zudem kann auf eine Falschfahrbeleuchtung umgeschaltet werden. Außerdem kann jeweils der vordere Führerstand beleuchtet werden und bei der Gelegenheit gibt es jetzt auch gleich einen Blick in den Führerstand. Die Seitenfenster sind übrigens als Schiebefenster realisiert. Und die Türen lassen sich öffnen, erfordert allerdings einigen Kraftaufwand. Durch die große seitliche Führerstandstüre sieht man etwas besser in den Führerstand. Und dann natürlich nochmal ein Blick auf die Seite mit dem Lokführer. Schließlich gibt es noch eine Maschinenraumbeleuchtung. Ich schalte hierzu mal die Führerstandsbeleuchtung aus. Diese Maschinenraumbeleuchtung hätte aber durchaus noch ein bisschen heller sein dürfen. Ich zeige aber bei der Gelegenheit gleich, dass sich auch das Schiebefenster des Maschinenraums bewegen lässt. Auf der anderen Seite gibt es natürlich wie beim Vorbild kein Schiebefenster und die beiden Milchglasscheiben lassen das Licht leider auch nur sehr, sehr zaghaft durch. Ich schalte jetzt mal die Raumbeleuchtung komplett ab, damit man sehen kann, dass das wirklich nur etwas dünn beleuchtet ist. Als nächstes kommen die Geräusche des Modells und dabei zeige ich dann wieder viele Detailansichten. Die Zugpfeife in Abhängigkeit von der Länge des Tastendrucks. Ein Kurzpfiff, der Rangierpfiff, das Geräusch der Lüfter, der Kompressor, mit einer weiteren Taste kann man vorübergehend das Betriebsgeräusch deaktivieren, einfach mal zwischendurch. Ich zeige das jetzt nochmal beim Kompressorgeräusch. Das Sonden, Druckluft ablassen,
ein Koppelgeräusch, der Hauptschalter, die Führerstandstüre, das Tachotickern, und schließlich noch Umgebungsgeräusche vom Bahnhof. Dann ein paar Ansagen und ein Gespräch. Ja, es ist die Lok schon abgeschmiert. Wir müssen in 2 Stunden starten. Nein, noch nicht, aber ich fange sofort an. Das schaffen wir locker. Herzlich willkommen im historischen Zug nach Davos. Herzlich willkommen im historischen Zug nach Bergün. Bitte einsteigen und Türen schließen. Und schließlich gibt es noch eine Multibahnhofsansage mit 7 Haltestellen auf der historischen Zugfahrt von Bergün über Filisur nach Davos. Nächster Halt Filisur. Nächster Halt Davos-Wiesa. Nächster Halt Davos-Mondstein. Nächster Halt Davos-Glaris. Nächster Halt Davos-Frauenkirch. Nächster Halt Davos-Platz. Die Reihenfolge der Haltestellen hängt von der Fahrtrichtung ab, und wenn ich jetzt die Fahrtrichtung wechsle, sprich mit der Lok in die andere Richtung fahre, dann folgt jeweils die Haltestellenansage in der umgekehrten Reihenfolge. Nächster Halt Davos-Frauenkirch. Nächster Halt Davos-Glaris. Nächster Halt Davos-Mondstein. Nächster Halt Davos-Wiesa. Nächster Halt Filisur. Nächster Halt Bergün. Die Funktionstaste 25 heißt Geräuschpantograph, und wenn man die aktiviert, dann ist die Bewegung der Stromabnehmer mit dem Geräusch gekoppelt. Und für die Stromabnehmer gibt es 2 Möglichkeiten. Die eine Möglichkeit ist eine Abfolge, die ich jetzt aktiviere der Reihe nach. Und als zweite Pantographenfunktion gibt es ein Heben und Senken in Abhängigkeit von der Fahrtrichtung. Dabei wird immer automatisch der jeweils hintere hochgehoben. Ich schalte jetzt die Funktionstaste 7 ein. Und wenn ich die Fahrtrichtung wechsle, geht zunächst der vordere hoch und dann der rückwärtige nach unten. Ich wechsle nochmal die Richtung. Und jetzt senke ich den Stromabnehmer wieder komplett ab, indem ich nochmal die F7 drücke. Dann zeige ich noch die Telex-Kupplung in Funktion. Das erfolgt bei dem Modell mit Hilfe eines Servomotors. Das passende Puffergeräusch habe ich ja vorhin schon mal abgespielt. Bevor ich gleich zum Fahrgeräusch komme, gibt es noch ein Schienenstoßgeräusch, das man aktivieren kann. Das hört man allerdings beim Fahrgeräusch nicht, weil da die anderen Geräusche zu laut sind. Ich habe das Schienenstoßgeräusch jetzt aktiviert.
Und schließlich kommt das Betriebsgeräusch. Wenn man von höherer Geschwindigkeit komplett auf Null abbremst, hört man auch das Bremsen quietschen. Und wer das Bremsen quietschen nicht hören will, kann es auch über eine weitere Funktionstaste deaktivieren. Dann gibt es für die Technikinteressierten noch einen Blick in die Elektronik. Die befindet sich unter dem Dach und das lässt sich hier ganz einfach abnehmen. Das ist hier nur über Magnete gesichert. Und jetzt muss ich hier eine Steckverbindung abstecken, sonst können wir es nicht aufklappen. Dann sehen wir hier eine große Leiterplatte mit vielen Steckverbindungen. Dann ist hier der Digitaldecoder. Das sind hier die LEDs für die Maschinenraumbeleuchtung. Das sind Leiterplatten für die Beleuchtung der Führerstände. Hier befinden sich dann die LEDs an der Stelle und hier ist dann die Leitung runter. Und dann sieht man hier noch den Energiepuffer zur Überbrückung von Stromunterbrechungen bei verschmutzten Gleisen, was insbesondere im Gartenbahnbereich relativ häufig der Fall ist. Das sind hier die Servomotoren für die Stromabnehmer und hier gibt es so eine Zahnstange, die dafür sorgt, dass der Stromabnehmer gehoben wird. Und jetzt setze ich das Dach wieder auf. Und es wird relativ einfach gesichert mit den Magneten. Jetzt zeige ich noch, wie der Energiepuffer funktioniert. Ich schalte hierzu zunächst das Geräusch ein. Dann lasse ich die Lok anfahren. Und jetzt deaktiviere ich den Strom. Man sieht, dass die Lok doch noch ein paar Sekunden weitergefahren ist. Und jetzt schalte ich den Strom wieder ein. Für die jetzt noch folgenden Probefahrten habe ich inzwischen alle seitlich montierten Zurüstteile wieder abgeschraubt. Nachdem ich leider keine Spur-G-Anlage besitze, habe ich einfach mal provisorisch ein paar Gartenbahngleise auf meine Spur 1 Testgleismodule gelegt.
Aktuell fährt das Modell übrigens in der niedrigsten Fahrstufe. Für 1 Meter braucht es dabei 25 Sekunden. Das entspricht gemäß Maßstab 1:22,5 einer Vorbildgeschwindigkeit von 3,2 Stundenkilometern. Die hier verwendeten Gleisbögen haben den in Spur G sehr gebräuchlichen engen Radius von nur 600 mm. Um mal zu zeigen, dass dies vom 591 mm langen Rätischen Krokodil auch tatsächlich einwandfrei bewältigt wird. Als nächstes gibt es eine per Central Station 3 programmierte automatisierte Pendelfahrt mit diversen Soundfunktionen. Bitte einsteigen und Türen schließen. Zusätzlich habe ich auch noch an 2 Stellen die mitgelieferten Gleismagnete montiert. Einsteigen und Türen schließen. Herzlich willkommen im historischen Zug nach Bergün. Nächster Halt, Filisuk. Die letzte Probefahrt zeigt nun nochmal die andere Seite des Krokodils, mit dem Schiebefenster in der Maschinenraummitte. Bitte einsteigen und Türen schließen. Herzlich willkommen im historischen Zug nach
einsteigen und Türen schließen. Herzlich willkommen im historischen Zug nach Davos. Nächster Halt Davos Gleis. Das war's mit meinem XXL Unboxing vom rätischen Krokodil GE66 Römisch 1 von LGB. Ich hoffe, mein Video hat Spaß gemacht. Servus, bis zum nächsten Mal. Ihr Peter Pernsteiner.